Ja. Schau mal. Hey, spinnst Kann ich helfen? Nein, ich meine, denk da. Ah. Wie wichtig ist dir dein Telefon? Wichtig. Eigentlich nicht so wichtig, aber man braucht es gleich. Was würdest du machen, wenn du es nicht mehr hättest? Gerade Neues posten. Hallo! Wie wichtig ist dir dein Telefon? Sehr wichtig. Dein Smartphone? Ja, sehr wichtig. Brauchst du täglich? Immer. Stündlich fast? Immer. Ja, voll peinlich. Weißt du, das andere? Wirklich echt. Nein, was mich am meisten nerven tut, ist, dass die Leute so... laufen auf der Straße oder so raussteigen. Kein Augenkontakt mehr? Gar kein. Also ich arbeite als Kellner und da sieht man zum Beispiel Familien, die kommen an den Tisch, sitzen da und alle sind mit dem WhatsApp unterwegs und so. Es findet kein Gespräch statt am Tisch. Ich bin ein Gesellschaftsmensch und ich finde, das Handy macht einen so ein bisschen einsam aufeinander. Also ich sage immer, wir machen dann immer den Handystapel. Dann, bei dem, was läutet, der muss es oberst drauflegen, also wir müssen alle auf Laut stellen. Und der, der zuletzt oben ist, muss eine Runde zahlen. Ab und zu wäre es mir lieber, ich hätte gar keins, ja. Weil es aber ein bisschen viel ist. Ja, ein bisschen Ruhe, weißt Du bist immer Also daheim stelle ich es ab. Also eigentlich die meisten sind immer am Handy. Auf dem Heimweg, im Zug, im Bus. Wie wichtig ist Ihnen Ihr Telefon? Das ist schon wichtig, ja. Ich wundere mich, wie die Jungen zu viert ins Abteil sitzen und jeder nimmt das Telefon führen. Mache ich noch nicht. Kurze Frage. Micho, kannst du bitte warten? Ich bin am Telefon, Kamera und... Ja? Wie wichtig ist dir? Hast du ein Smartphone? Ja? Wie wichtig ist es? Ja, es ist sehr wichtig eigentlich. Kann man alles mit ihm machen. Ja, im Moment bin ich auch froh, einfach weil ich schneller Sachen erledigen kann. Ich finde es erschreckend, wie viel dass ich in den Händen habe, ich selber, und irgendwie gar nicht mehr sehe, was um mich herum passiert. Wie wichtig ist das Smartphone? Das ist ganz wichtig. Super wichtig, alles drin. Ja. Ja, es ist, wie sagt man, es ist komfortabel, du kannst alles benutzen. Es ist Taschenrechner, es ist Agenda, es ist alles. Also heutzutage sowieso bei Jugendlichen ist es also an und so. Merkst du auch, dass deine alten Kollegen immer am Telefon sind? Immer. Ich finde es selber auch schlimm. Ich war gestern in Starbucks, habe irgendwie gesehen, es sind so Freundeskreise, sicher zu 10. Und alles am Handy. Nicht mal eine Person war ohne Handy. Die ganze Zeit. Und jetzt läutet es gerade, ja. Ja. Was wäre ohne? Es würde auch ohne gehen, na klar. Aber es ist sehr hilfreich. Müsste sich neu organisieren? Ja, genau. Ja, das ganze Leben neu organisieren. Aber sonst hast du sicher einen Kollegen, wenn du einmal kommst und alle sind am Telefon. Ja, nur mein Freund. Der ist 24 Stunden dran. Esmeralda, jetzt kennen wir uns schon 3 Jahre. Ich kann dich heute fragen. Möchtest du mich heiraten? Sehr wichtig. Sehr wichtig. Ja, also ich schaue dann die Plan vom SBB, Tram und Kollegen telefonieren. Ja, meine Agenda auch darauf ist. Ja, das ist sehr wichtig. Sogar wichtiger als meine Freundin. Das wäre es vom Bahnhof
Steppach, für ZAW, Selinal. Okay. Ich habe mein Telefon geschaut, aber sind schon alle gelaufen. So, man könnte den Rest auch rausschneiden. Ja.